Servus Leute, was geht ab? Da ist euer Sumo Kong, herzlich willkommen zu einem neuen Motovlog von mir. Und zwar, weil ihr es grad schon gesehen habt, ich bin halt wieder mit einem Kollegen unterwegs. Der fährt auch eine KTM 690 SMCR, auch Baujahr 2016. Und wir sind jetzt grad am Weg zu noch ein paar anderen Kollegen, zu meinen Freunden. Der Roberto ist natürlich auch wieder dabei. Und dann wird noch einer vielleicht mitfahren mit einer Harley, ein bissel gemütlicher halt fahren. Heut ist wieder absolut super schönes Wetter. Und ich freu mich einfach so, dass ich wieder Motorrad fahren kann. Und ich werde auf jeden Fall wieder die schönsten Momente zusammenschneiden, weil ihr es schon kennt. Und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog. Wir sehen uns und hören uns, Leute. Servus, pfiat eich gut. Ja, weil letztens ist er da gefahren, wie ein Wahnsinniger, weißt, der kennt die Strecke nicht und heizt da durch mit 450. Normal, oder? Ganz normal. Ja. Er braucht nie wieder was sagen. Weißt, ich war zuerst Erster, jetzt bin ich Dritter. Alter. Hä? Nein. Überhaupt nicht. Stimmt doch gar nicht. Das stimmt doch gar nicht. Kannst du da halt auch schnell was dafür? Jetzt fahren wir mal kurz umdrehen. Und so! Einmal aufhören mit dem Schmarrn, weil sonst. Ja. Das kann schon einer. Das kannst schon du, weil mir wird da schlecht und ich fahr irgendwo rein. Ja, einzig wahre. Ah, geil, heut ist so ein schönes Wetter, es ist wunderschön. Sonnenschein, blauer Himmel. Ich hab Bock zum Fahren und Wie hast du eigentlich gerade vorhin wieder allein vor dich dahin geschwafelt? Das Rocker aufhören! Was ist hinter dich geschwafelt? Das Rocker sollst aufhören, wenn du so heißen musst! Das hab ich schon verstanden. Rocker. Rocker. Er sagt dann das Rocker. Rocker. Also, ja, also Niederbayern wieder, ne? Ja, Niederbayern wieder. Das Rocker. Nein, das ist einfach der falsche Landkreis. Das ist ein Rocker. Das ist ein Rocker. Sakrament! Hä, was sagst? Ich versteh dich nicht! Schwerhörige Opas! Der Wind geht da so! Genau! Irgendwann, wenn du daheim ankommst und da hast dein Helm, aber denkst du, warum ist alles so leise? Oh, diese Stille! Oh Gott! Oh, der Vogelpfeifer! Oh Gott! Du hörst das Gras wachsen, ne? Du hörst das Gras wachsen. Oh Gott, oh Gott. Mein Gott, Fluchzauber! Also dem war das auch gerade im Kofferraum, was drin wiegt. Boah! Ja, wenn sie dir so fürcht! Ja, wenn da so ein großes Gerät ums Eck rumkommt. Um Kurven. Oh ja. Das ist ja der Wahnsinn! War ein kleiner Lastwagen! Ja, klar. Was sagen die, wenn da mal ein gescheiter Holzzug daherkommt? Ja. Da fährt die Twist neu! Wie viel dein? Ja, brutal. Aha, der Wahnsinn! Der Wahnsinn, nicht mal das Wahnsinn. Das Wahnsinn. Die Wahnsinn? Ja. Warum Wahnsinn? Ja, mitten auf der Straße fahren, weil man jetzt ein Trabi gewöhnt war. Trabi. Der, die, das Trabi. Der, die, das Trabi. Ja, es ist ja, bin ich wieder dabei, ne? Ja. Wieder das Weg davon? Ich weiß nicht, ich hab nicht gewusst, wo ich hinfahren will. Ist der Spiegel nur da, der zweite? Ja, meine Spiegel holt nicht. Oh, das ist bitter. Vorführeffekt! Der Vorführeffekt. Und ich hab's richtig schön aufgenommen. Okay, also, hör doch auf! Ja, du wolltest es ja so. Du wolltest es ja so. Typischer Anfängerfehler. Ja, der wollte flexen und dann langsam, nicht dass der anstirbt, nicht dass der anstirbt. Langsam. Geil, Fahrer! Was ist denn los? Rechts, links, vor, zurück. Ja, zurück, oder? Ah, Schnauze voll, ich mach. Ja, mir wurscht. Ja, und jetzt einfach mal kurz mit Vollgas zurückgefahren. Das war nicht ich! Ich wollt grad meine Brille auf wieder. Du bist mir drauf gefahren, meine Brille ist mir ins Auge rein und ich war fast umgefallen. Oh Gott, hat's mich jetzt gerissen. Oh. Gottes Willen, jetzt fahrt die fast. Das ist gut. Ah, keine Ahnung. Ich kenn mich nicht aus. Ah, alle haben wir schon mal mit durchgefahren. Ah, doch. Dann schaltst du jetzt das Updaten von deinem Hirnnavi ein, dann weißt du, wo wir sind. Der Kier kommt mir bekannt vor. Ja, moin, er fährt jetzt einfach am Gehweg, weil er Lust hat und so. Oh, das war grad wirklich knapp für ihn. Das hat fast einen Unfall verursacht. Du bremst so stark ab, der Merl hat rechts überholt, weil du so stark abgebremst hast. Ich bin fast gar nicht auf die Bremse gekommen, meine Motorbremse, die ist so gach. Ja, die Die, wenn ich vom Gas runtergehe, dann ist das, weil Wow. Ädlerspur. Das ist ja eh klar. Oh mein Gott. Ah ja. Ah, ja. Ah, pfui Teufel! Ah, in die Augen eine. Ja, ich hab die ganze Zeit, das ist super, jetzt hat er Brenn dran. Wo blinkt der da schon wieder hin? Die Drecks-Mercedes-Fahrer, ne? Na, was haben die für Probleme? Fahren wir vorbei? Fahren wir alle vor ihm? Ja, ich hol mal wieder, ne? Ja, was haben die eigentlich für Probleme? Also, mir stinkt das schon. Ach, keine Ahnung. Wenn du eh schon Gas gibst und der einfach schon vor 4 Kilometern das Blinken anfängt und schon eine halbe Stunde auf der anderen Seite fährt. Die ja, genau, sofort, weil es gehört. Drei hintereinander. Die sind halt einfach Sternfahrer. Die haben eine Vorfahrt programmiert. Ja, schauen wir mal. Ja, jetzt gibt er auf. Ich weiß gar nicht, was der für Probleme hat. Der Mercedes-Fahrer halt. Ja, aber korrekt. Ja. Jetzt blinkt der Nächste. Was haben sie da für Fahrerei? Also der will abbiegen. Okay, das lassen wir eingehen. Vielleicht nur runterbringen oder was? Ja, ich hab's gesagt, das lassen wir eingehen. Da ist eine Kreuzung! Ja, es tut mir leid, du verschmerzt die Arme und alle. So, jetzt hupen wir ihm noch rechts, also das war doch nicht so gut. Ist das ein Weibertz oder was? Keine Ahnung. Dackel, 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 voll, Dackel, Dackel. Also das ist einmal ein aggressiver Fahrer, ohne Scheiß, ich sag's dir. Das lassen wir mal eingehen vor dem Bahn, der wo auf Zeiten fährt. Ja, echt so. Ist da einmal Gas und dann hat schon wieder 5 Kilometer hinten dran. Warum? Ich fahr schon das, was ich fahren darf. 120. Du, 120, genau. Jetzt zeig's mir mal. Ja. Das ist ja keine Kurven da, oder? Nein. Was heißt da keine Kurven? Ja, für keine Kurven. Das ist schöne Kurven da dann. Weißt, da wo ein Leitplanken angebracht war, ne? Da ist gar nichts. Ja, ich denk's mir, das ist so gefährlich da. So, und jetzt ein Knieschleifer, oder was? Ja. Der Roberto, der bringt's. Aber der ist auch total, weil wenn er keinen Strom kriegt oder was? Der ist schon verdammt klar. Und ja, nein, der brennt auch gefühlt überhaupt nicht. Ja. Und ich weiß jetzt auch nicht, es gibt ja bestimmt einen Blinkerabstand auch, was man mindestens einhalten muss, oder? Ich mein schon. Aber die, ich glaub nicht, aber die haben da weil zusammengepercht. Ja. Ja, die wenn zumindest 2, 3 Zentimeter weiter auseinander waren, am Kennzeichenrand dort, da darf man's vielleicht auch besser sehen. Ja. 18 Zentimeter. Genauso groß wie ein Kennzeichen. So weit muss der Blinker auseinanderstehen. Echt? Ja. Das ist genau aus dem Kennzeichen aus so. Ja, aber das für ihn, das ist schon echt. Du hast auch 18, 20, oder? Hä? Du hast auch 18 mal 20, oder? Boah. Wow. Du hast auch 18 mal 20 Kennzeichen. Ja, passt. Passt ja. Ja, nein, ich sag ja schon. Ich hab auch 18 mal 20. Ja, was Standardkennzeichen ist. Oh, schau, so schön. Nein, ich hab 20 mal 20. Das ist eine Motzerei, oder? Einfach nicht gleich drei. Das ist halt echt traumhaft da oben. Nein, ich möchte ja nicht so viel Sprit verbrauchen, darum halt ich mehr, dass ich mich nachziehe, ne? Ach so. Ja. Ökonomisches Fahren. Also. Ja, genau. Jetzt sehe ich auf die Entfernung auch noch. Jo, was ist denn mit dem los? Oh. Jedes Mal, wenn wir da sind, dann passiert irgendwas fast. Brutal. Das ist Auffahrunfall. Ja, wer hat denn jetzt so gehupt? Du? Der? Ja! Ja, 3 über 13 wieder Magnus. Ja! Ich glaub, der hat gesagt, sein Hupen geht nicht. Ja, Leute, ich hoff, der Motovlog beziehungsweise der Ausflug hat euch wieder gefallen. Ich dät mich auf jeden Fall freuen, wenn's mir ein Like da lassen dätet und wenn's mir abonnieren dätet, damit's nix mehr verpasst. Und ich wünsch euch auf jeden Fall noch eine schöne Woche. Wir hören uns, Leute. Bis dann. Servus.